Es gibt doch nichts Gemütlicheres, als abends am Lagerfeuer zu sitzen, sich ein bisschen aufzuwärmen, Würstel zu braten, einen Kaffee zu kochen. Was gibt Schöneres? Doch so ein Lagerfeuer ist auch jede Menge Arbeit und jede Menge Aufwand, bis dass man so ein richtig schönes Feuer hat. Und jetzt habe ich etwas entdeckt. Ich habe mir gedacht, das kann doch nicht sein. Leute, bitte schaut euch das an. Es gibt ein sogenanntes Lagerfeuer to go. Lagerfeuer to go. Ich habe das noch nie in meinem Leben gesehen. Also ich bin absolut gespannt. Ist von Lagerfeuerliebe, einfach Feuer machen, steht da drauf, und nennt sich Lagerfeuer to go mit einer Brenndauer von scheinbar bis zu 4 Stunden. Ob das Ganze was kann, ob ich mir damit Würstel braten kann, einen Kaffee kochen kann und so weiter, das alles testen wir jetzt. Soll eben scheinbar bis zu 4 Stunden Brenndauer haben, und schauen wir einfach einmal rein. Hier ist ein Zettelchen drinnen mit Sicherheitshinweisen und alles drin und dran. Vorsicht, Warnung, Sicherheitshinweis. Jetzt muss wieder ein Flugzeug oben drüber fliegen. Ich wohne hier leider in einer Einflugschleuse direkt vom Flughafen Wien. Und da fliegen die Flugzeuge im Viertelstundentakt drüber. Egal, ob du tief im Wald bist oder in irgendeiner Ortschaft bist, die Flugzeuge hast du immer. Das ist einfach nur schrecklich. Aber gut, also ein Warnhinweis habe ich mal durchgelesen, und dann das Lagerfeuer to go selbst. Sieht so aus. Hier sind 4 so, ja, ich sage mal, das sieht so aus wie diese Grillanzünder, die da integriert sind. Ich hoffe, die gehen da bis ganz durch runter wahrscheinlich, könnte ich mir vorstellen. Und außerdem hier 4 Dochte, wie bei einer Kerze zum Anzünden. Was ich gelesen habe, ist dieses Wachs hier Sojawachs, und das hat natürlich den Vorteil, dass man es auch für Marshmallow-Braten, zum Kochen, zum Braten von Würstel und so weiter verwenden kann. Sehen wir uns das Ganze an, und da kommt das nächste Flugzeug. Und da ich das Ding nicht kenne und ich ja auch kochen möchte drauf, habe ich mir gedacht, ich nehme mir meinen Hobokocher mit und stelle das Teil einfach dann in den Hobokocher rein. Damit habe ich zum einen auf jeden Fall einmal viel mehr Sicherheit als einfach so, und zum anderen kann ich das Teil natürlich auch gleich nehmen, um meine Würstel drauf zu legen, einen Kaffee zu kochen drauf und so weiter. Ich brauche mir also nicht unbedingt rundherum eingestellt bauen. So, aufgebaut. Unten drunter noch zur Sicherheit eine kleine Feuerschutzmatte, einfach nur zur Sicherheit, und so kann dann garantiert nichts passieren. So werden wir das Ganze testen. Dann da reinstellen, und ich hoffe, dass mir das gelingt, ohne dass ich mir irgendwie die Finger verbrenne. Ich glaube, ich mache es anders. Ich glaube, ich werde es vorher anzünden, werde es da drauf stellen, so, und dann das hier so außen drüber geben. Ich glaube, das ist sicherer. Anzünden ist allerdings gar nicht so einfach, wenn ein bisschen Wind geht. So, jetzt im Moment ist es so, als ob 4 Kerzen brennen würden. Das wird garantiert ein bisschen dauern, bis das er wahrscheinlich unten angelangt ist, dieser Docht, und unten eben das Holz entzündet. Schauen wir uns das Ganze an, wie lange das dauert. Es steht in der Anleitung drinnen, dass man ca. 20 Minuten warten soll, bis dass man irgendwie Marshmallows brät oder so. Ich vermute mal, dass es da eben darum geht, dass die Würfel und alles, dass das wirklich zum Brennen anfängt. Ja, es brennt.
schon ganz gut. Okay, ich stelle einmal das Ding da drauf. Ja, jetzt brennt es aber schon richtig gut. Setzt euch das an. Ein kleines Lagerfeuer im Hobokocher. Na, das ist ja geil. Und das Ganze ohne viel Aufwand, ohne gar nichts. Wow. Ja, und wenn das Ganze 4 Stunden brennt, ist das ein Wahnsinn. Und mit dem Ding da dazu, mit dem Deckel, kann man es einfach auslöschen. Dann muss man natürlich warten, bis das Ganze abgekühlt ist, bis das wahrscheinlich auch das Wachs dann wieder etwas fest ist. Aber das sehen wir jetzt gleich. Ja, ein richtig geiles Feuer, setzt euch das an. Schöner kann es gar nicht sein. Also ich bin echt mehr als überrascht davon, wie toll das brennt, wie schnell es geht. Und die Kombination macht das Ganze natürlich mega, mega sicher. Also das ist ja mal richtig geil. Es hat eine richtig geile Wärme. Ich bin echt, ich bin begeistert. Ich bin wirklich begeistert. Ich hätte mir das nicht gedacht. Na dann, schauen wir mal. Ich werde jetzt natürlich hier keine 4 Stunden sitzen und das austesten, wie lange das brennt. Aber ich werde mir jetzt noch mal gemütlich eine Wurst braten und dann schauen wir, ob das auch wirklich funktioniert da drauf. Aber was soll schief gehen? Es kann nur schief gehen, da, dass ich den Deckel da jetzt nicht drauf bringe, weil das Feuer so stark brennt, ohne dass ich mich verbrenne. Ja, so, der Rost ist drauf. Der Rost ist drauf. Und jetzt geht's ans Würstelbraten. Seht euch das an, wie das brennt. Das ist unglaublich. Ein richtig geiles Feuer. Ich meine, da direkt drauf wird man die Wurst sofort verbrennen. Ich glaube, ich muss sie wieder runtergeben. Ja, ist sofort schwarz und verbrannt. Keine gute Idee gewesen so, aber gut. Warum raucht das Ganze jetzt so? Ist es, weil dieser Deckel hier so verrußt ist oben, also dieser Grillrost, weil der so verrußt ist, oder warum? Naja, rauchfrei, wie sie es bewerben, würde ich es jetzt nicht unbedingt nennen. Es ist natürlich ein leichter Rauch da, wie man hier sieht. Ich hoffe, man sieht es über die Kamera. Ich werde mir für die Wurst jetzt einen Stock holen und das Ganze lieber mit dem Stock machen. Klassisch, ist leichter. Also rauchfrei ist da auf jeden Fall nichts, denn wenn ihr euch das anschaut, die Wurst hier ist komplett schwarz und das, was das aber ist, wenn ich da mit dem Finger drüber fahre, schaut euch das an, wird die komplett sauber. Ich meine, das habe ich mir dreckig gemacht, egal, aber seht ihr das? Mit dem Finger drüber gefahren und sie ist sauber und ansonsten ist schwarz. Das heißt, rußen tut das Ding gewaltig. Gut, ich werde mir da jetzt auf jeden Fall einmal die Haut runterziehen von der Wurst und der Rest wird dann gegessen. Total verrußt. Naja, gut. Aber lecker. Naja, und wenn ihr euch das anschaut, das brennt und brennt und brennt. Viel verbraucht haben wir da noch nicht. Ich schätze mal, es wird jetzt so eine halbe Stunde oder so brennen. Sicher schon, gute halbe Stunde. Und ja, es sieht gemütlich aus, es sieht aus wie ein normales Lagerfeuer. Aber jetzt mache ich mir einen Kaffee. So, ich werde schauen, dass ich hier den Grillrost wieder irgendwie drauf bringe. Weil dann habe ich eine sichere Ablage für Botschaft. So,
Es geht wirklich schnell mit dem Wasser warm machen für den Kaffee. Das ist ganz, ganz schnell erledigt. Aber ich muss auch leider sagen, es rußt ziemlich stark. Wenn sich den Becher da anschaut, der ist richtig, richtig schwarz unten. Das ist halt leider nicht ganz so schön, aber ich glaube, auch bei Holz wird es nicht anders sein. Ich habe mit Holz sehr, sehr wenig Erfahrung. Ich habe bisher zweimal mit dem Teil da Feuer gemacht mit Holz. Schreibt es mir in die Kommentare, ob Holz auch so rußt, ähnlich wie das, oder ob das mehr rußt oder weniger. Keine Ahnung. Schreibt mir das in die Kommentare, wenn ihr das wisst. So Leute, gerade ist ein Hoppala passiert. Schaut her, der ist umgefallen. Ich stelle den jetzt wieder auf. Gott sei Dank war ich so sicher und habe das Ganze so gemacht. Gott sei Dank. Puh. Ist gerade ein Hoppala passiert, habt ihr gesehen? Umgefallen. Das Öl, was drinnen war, was flüssig war, ist raus. Aber es ist nichts hier heraus, hat zum Brennen angefangen. Aber das Teil hat weitergebrannt. Also da muss man wirklich aufpassen. Gott sei Dank habe ich diese Sicherheitsvorkehrungen getroffen. Und jetzt können wir uns das auch anschauen. Das sind einzelne Würfel, die da drinnen sind. Nichts anderes als einzige diese Grillanzünderwürfel, die es da gibt. Die sind halt übereinander gestapelt scheinbar, weil da liegt jetzt auch einer quer drinnen. Ich werde jetzt versuchen, das Teil auszumachen und dann erst den Kaffee trinken. Schauen wir mal, ob das Ausmachen funktioniert. Ersticken mit dem Deckel hat es geheißen. Funktioniert natürlich semi gut jetzt, weil man das Teil da einfach irgendwie drauf geben muss. So, Deckel drauf. Feuer ist erstickt. Gut. Boah, Leute, ehrlich, jetzt habe ich einen leichten Schock bekommen bei diesem Hoppala. Weil da kann ja schnell auch einmal was in Brand geraten. Ich meine, okay, ich habe Wasser da zum Löschen, ich kann im Notfall jetzt löschen können. Aber trotzdem, da kommt man ganz schön. Ja, Panik. Was ist passiert? Ich sag's euch, was passiert ist. Ich wollte. Schauen wir mal, ob das Ding jetzt noch heiß ist oder nicht. Da hinten wahrscheinlich. Ja. Ich zeige euch, was passiert ist. Diese Grillplatte hier ist hier oben drauf gewesen. Und ich wollte nichts anderes als mit dem hier die Grillplatte entfernen und habe hier mit viel Schwung einfach das Ganze so nach hinten geschmissen. Da hinten aber, ab diesem Moment verhakt sich die Grillplatte und dadurch hat es mir dann, wenn ihr schaut, den ganzen Ding umgerissen. Das heißt, hier mit viel Schwung hoch, dann plötzlich hakt es und das Teil ist geflogen. Das heißt, so hoch kippen in Zukunft und nicht nur auf einer Seite. Ach ja. Mein Fazit zu diesem Lagerfeuer to go. Irgendwie cool, wirklich, echt, ist auch klein und handlich, hat schnell einmal in jedem Rucksack einen Platz, nimmt man mit raus, stellt man auf, zündet man an wie 4 Kerzen und man hat ein richtig gemütliches vom Feeling her Lagerfeuer. Einziger Nachteil, was mir nicht so gut gefällt, ist dieses Rußen und das weiß ich eben nicht, ob das jetzt von dem Ding hier kommt oder ob auch Holz so rußt. Da sind eben so Holzbriketts drinnen und so weiter. Vielleicht rußt auch ein normales Lagerfeuer so sehr, kann ich nicht sagen. Aber wie gesagt, das bitte in die Kommentare schreiben. Ansonsten genieße ich jetzt meinen Kaffee. Hoffe, das Video hat euch Spaß gemacht und in diesem Sinne wieder Like-Button verprügeln, Kanal abonnieren. Ciao Kaffee oder Kakao. Ja, genau. Ciao Kakao.